Rollsplit, Rollsplit, Rollsplit. Die 200 Meter bis zur Überholverbotstafel kann man gut investieren in diesen Bike. Gut für Bremstest eigentlich. Gibt es zu viel Leistung? Ja, ich würde sagen, dann zu viel Leistung mit einem Ansprechverhalten 6 von 10 verleitet dich halt hart, dass du in Bereichen fährst, die vielleicht nicht ganz optimal sind. Alter, das ist aber ungewohnt. Hallo und herzlich willkommen zu einem wunderschönen neuen Video. Und ich weiß nicht, ob das hier rüberkommt. Wie breit! Okay, das ist nur leere Plastikverkleidung. Absolut hohl. Aber wie breit dieses Baby hier ist. Also, wir sind hier heute bei einem Video- und Probefahrt der S... Nein, alles falsch. Der M1000 XR. Also sagen wir einfach 200. Also vom Sound her, kein Witz, wenn ihr eine Harley fahrt, ist das kein Sound. Das ist hart, oder? Eine M1000 XR hat keinen Sound, wenn du eine Harley fährst. Okay, muss ein bisschen warm werden mit Kupplungspunkt und Schaltungspunkt. Oi. Okay, also sie lenkt super krass und du spürst wieder mal, I don't know, wie viel Gewicht sie weniger hat. Du spürst, wie super leicht sie ist. Auf den ersten Metern. Ich komme mittelmäßig gut runter, aber ja, ich bin jetzt elektronisches Fahrwerk, Absenkung und alles gewohnt, aber ich stehe eigentlich auf den Zehenspitzen mit 1,78. Nicht so, dass man sich unwohl fühlt, aber eher ja mit dem vorderen Fuß ballen. Zehenspitzen ist vielleicht übertrieben. Also es fühlt sich so filigran und super fein an beim Schalten. Eher so wie eine... Okay, wir fahren links. Oh, der Blinkerschalter. Also wenn du wirklich einfach von KTM kommst, jetzt bei Harley bist, dann liebst du einfach den BMW Blinkerschalter. Oh, danke vielmals dafür. Also es ist so fein wie mit einem Skalpell, so ganz super sanft. Aber wie es rollt hier. Genau, also der Sitz ist hart, würde ich sagen. Der Sitz ist hart, aber der ist das Krasseste, was ich jemals Ähnlichkeit mit einem Schalensitz erfahren habe. Also du sitzt hier quasi wie in einem Schalensitz, aber am Motorrad. Das gibt es doch auch sehr selten. Und ja, unerwartet. Also der Lenker, also der Abstand für mich, der Abstand Oberkörperlenker ist perfekt. Die Breite des Lenkers ist perfekt. Es fühlt sich mega aggressiv und bullig an. Optik gefällt mir unglaublich geil, Spiegel sind perfekt. Auch hier einfach, ich meine, mega sexy. Hier ein mikrokleines Fach für, I don't know, einen Schlüssel. Okay. Kupplungspunkt ist spannend, aber er heißt ja nichts. Ich bin gerade Kilometer gefahren. Sowas wie Feedback jetzt zu Knöpfen, Bedienelementen, bla bla, werdet ihr von mir hier nicht bekommen. Ich setze mal voraus, ihr seid schon mal auf einer BMW gefahren. Deshalb bei mir hier gibt es rein subjektive Fahreindrücke und Freude, wie einfach mir das Bike so gefällt. Und ich sage euch was, Einlenkverhalten. Ich würde wirklich sagen, ich vergleiche es jetzt mit der Harley, Pan America 1250. Besonders, weil du wieder ein bisschen höher sitzt. Und dann diese Sportreifen, die ja definitiv einfach breiter sind und vom Radius anders. Einlenkverhalten und Leichtigkeit im Fahren unvergleichlich. Also ich würde sagen, jedes Kleinkind kann damit fahren. Auch Hinterbremse beißt richtig, richtig gut. Okay, das wird nichts. Ja, boah, ich sehe mich schon wieder. Jetzt schon wieder direkt Bock, bis ans Timmelsjoch durchzuheizen. Eine schnelle 5-Stunden-Runde. München, Sölden, Timmelsjoch, Jaufenpass zurück, Brenner. Brenner aber über die Autobahn, weil scheiß drauf, 50 braucht keiner mehr fahren auf der Landstraße. Wow. Und ja, sagen wir mal, echt kein Witz. Ich habe letzten Herbst schon angefragt für die M1000 XR. Schau mal, ob es eine Haltebremse. Ja, gibt es auch Haltebremse. Also du ziehst fest am Bremshebel und dann ist sie quasi eingeloggt. Ist echt super angenehm. So ein Feature finde ich viel besser als Abstandstempomat eigentlich. Wieso mache ich eigentlich noch Probefahrten?
Ja, erstens, Probefahrtvideos kommen tatsächlich bei euch am besten an. Und zweitens, die M1000 XR war wirklich für mich ein Favorit, weil die S1000 XR, habe ich damals gesagt, besonders auch von der KTM und auch im Verhältnis zur Ducati und auch zur alten S1000R, die ich ja gehabt habe, vom Ansprechverhalten war sie eher ein bisschen zäh, eher ein bisschen langweilig, eher ein bisschen träger. Und das ist für mich der Härtetest heute. Eine M1000 XR. Krasser geht's ja nicht. Geil, hier echt ein Stecker. 12 Volt, Mann, ist das mal sexy. Ich weiß nicht, ob ihr das sehen könnt. Okay, hier links. Okay, zweiter Gang, 6000 Umdrehungen. War jetzt nichts Besonderes, aber untenrum ist sie auch träge. Sage ich mal so nett. Reifen ist kalt, also wir machen keine verrückten Sachen hier. Du fährst wie auf Wolken, du fliegst quasi. Sie macht, was du willst. Ja, Motor ist wahrscheinlich auch noch kalt, deshalb machen wir auch keine super krassen Sachen. Geben wir mal so 5 Minuten. Okay, 5 Minuten hat sie schon. Wir schauen mal. Ja, auch wirklich der Tempomatschalter bei BMW. Es gibt schon sehr viele Sachen, die man absolut lieben kann bei der BMW. Und der Tempomatschalter ist eine so eine Sache. Idiotensicher, schnell zum Einschalten, kein komischer Klick. Er ist eigentlich mechanisch immer an. Wenn er nach rechts geschoben ist, hätte ich gerade schon wieder über so einfache Elemente, aber ja, der ist der Vorbild für alles. Und du musst ihn auch beim Starten, musst du ihn nicht jedes Mal einschalten. Ja, also bei solchen Manövern spürst du schon, ob du halt 260 oder sagen wir mal 220 Kilo hast. Ui, da kommt schon langsam der Klang oder was? 6000? Und ja, 6000 Schaltblitz. Der Schaltblitz gehört schon eher nach 13.000, würde ich sagen. Hier für euch gerne die Werte für maximale Newtonmeter und maximale PS. Der Bereich, in dem ich mich sehr gerne bewege. Was? Wir sind zu Hause. Was ist das, ein Sporttourer? Also ich bin noch nie ein super sportliches 200 PS Bike gefahren. Außer die Hypercharge H2 Kawasaki, wo mir das Hypercharge nicht so gefallen hat. Aber andere Geschichte, Review-Video gerne hier für euch. Also das hier, sage ich euch mal. Das ist wirklich geil. Und ja, das ist schon so eine Leistungsstufe, wo ich auch sagen würde, fühle ich mich zu Hause. Fühle ich mich zu Hause. Also wenn du hier Stilfser fährst, jede Serpentine Vollgas, kehre voll durchziehen, kehre voll durchziehen, dann bringt dich der Bock bestimmt am schnellsten nach oben. Und sagen wir, durch die Höhenmeter hast du mal 30 PS Leistungsverlust, sage ich immer so. Dann bist du bei soliden 170 bei der letzten Kehre. Da kann man gut drüber reden. Wahnsinn, wie leicht sie in die Kurve fällt. Echt unfassbar. Sie macht den Job für dich einfach. Immer Dreck, immer Dreck. Okay, Dynamic Mode, ABS schmiert hinten ein bisschen leicht. Oh, ja, Vorderrad wird stark entlastet, würde ich sagen. Wenn es nicht leicht abhebt. Aber so gehört sich. Ich würde es denn anders erwarten. Oh, also Schaltautomat. BMW 1000 Deluxe Prozent. Du spürst nichts. 0. 0, nada. Also auch von 1 auf 2 gerade. Wir testen das nochmal. Aber da war nichts. Einfach nichts. Also Doppelpumpe-Luxgetriebe Style Deluxe. Ich hab Vorderrad hebt ab. Okay. Also ja, wie
sich das so gehört. Das Vorderrad sagt Goodbye, Bodenhaftung und macht einfach Ciao. Schaltautomat 1, 2, 3, nichts am Spüren, wirklich nichts. Das heißt, der beste Schaltautomat, den ich je in meinem Leben gefahren bin. Leistung abartig, wir haben es gesehen. Also wo ich gesagt habe bei der S1000 XR, nee, nicht meins, fehlt mir was. That's what I'm talking about, Leute. Es ist nicht aggressiv unten raus und es ist nicht böswillig oder so. Und es ist kein V2, aber es ist gut und es ist sehr sportlich. 30, Alter? Also mit dieser 39 komme ich noch nicht ganz zurecht. So schlecht kann die Straße ja gar nicht sein, dass du nicht 100 fahren kannst. Und ist jetzt gar nicht so, dass ich hier mit diesem 200 PS Bike 100 km/h hätte fahren wollen. Nein, nein, no, no bro. Schauen wir mal, aber da vorne sehe ich schon ein neues Tempolimit. Ja, da kommt schon der LKW hinter mir, der auf keinen Fall irgendeines der Tempolimits hier wahrgenommen hat. Kniewinkel relativ eng, würde ich sagen. Gefühlt enger als bei der Pan America. Wieso? Kann ich mir ehrlich nicht erklären. Aber du sitzt super sportlich drauf. Beinschluss perfekt. Fühlt sich auch geil an. Also ich sitze genau in dieser Mulde quasi. Wenn euch dieses Bike vielleicht noch nicht interessiert, ich will auf jeden Fall die 1390er Super Duke fahren. Auch noch, weil ich glaube, die ist auch mega geil. Kommt für mich auf keinen Fall in Frage. Davor kaufe ich auf jeden Fall die. Aber ist, glaube ich, auch ein sehr drecksgeiler Bock. Schauen wir mal. Tempomat 30 geht sicher, aber bei BMW habe ich eigentlich keine Zweifel. Ja, 34, no stress, easy going. Wenn du dich im Leben auf die Ortseinfahrt freust, weil da kurz 50 ist, aber du danach 10 Meter schon wieder die nächste 30er Tafel siehst. Das ist übrigens mein erstes M-Bike, das ich gefahren bin. M1000R wäre ja auch eine Option gewesen. Ich glaube, das ist bei dem Motor so und beim anderen Motor, das muss man halt einfach einkalkulieren. Drehmoment unten raus, 0 bis 4000 Umdrehungen ist quasi nicht vorhanden. Ist es schlimm? Naja, hier hast du 200 PS, also hier würde ich sagen nein. Würde ich mir eine normale XR kaufen? Nein. Und muss man gesagt haben. Ich sehe schon, das ist ein Brecher. Das ist wirklich ein bombastischer Brecher. Wenn man es Probe fährt, sollte man auf jeden Fall darauf achten, das Vorderrad hebe ab. Vorsicht einfach, dass man nichts zu absolut Abgefahrenes anreißt und dann gerade keinen Bodenkontakt hat. Wenig hier zu beschleunigen, man hat dann schon die maximale Geschwindigkeit einer Landstraße erreicht. Oh Mann, oh Mann, oh Mann. Tempo 100 natürlich, komplett tiefenentspanntes Cruisen. Was würde man anders erwarten? Sitzt tatsächlich ein bisschen hart, würde ich sagen. Mein rechtes Knie könnte mir ein bisschen wehtun, wenn ich 1000 Kilometer damit fahre. Mein Arsch hält das auf jeden Fall aus, weil mein Fahrradsattel ist auch wie ein Holzbrett. Aber er braucht auf jeden Fall ein bisschen Übung. Rollsplit, Rollsplit, Rollsplit. Gut für Bremstest eigentlich. Auch ist sehr spannend. Also war jetzt für mich unerwartet wenig Grip. Ich würde sagen, Vorderrad hat nicht wirklich gegrippt, aber ja, vielleicht schlechte Gewichtsverteilung und zu hart auf die Bremse gezogen. Kein Bremsdruck aufgebaut. Attacke. Ja, ich würde sagen, 4 Gänge, solide zu viel auf dem Bike. Erster und zweiter reichen vollkommen. Hab's vermisst, Leute. Hab's vermisst. Einfach mal ein Racebike wieder fahren. Und ja, ich sag mal, Racebike, Doppel-R, dieses R, MR, einfaches R. Alles Racebike. Was will man denn sagen? Ja, Schaltautomat auch. Schaut, ich schalte hier rauf, runter bei konstanter Geschwindigkeit. Den interessiert das überhaupt nicht. Der macht einfach seinen Job wie bei einem Doppelkupplungsgetriebe. Unfassbar toll.
200 Meter bis zur Überholverbotstafel. Kann man gut investieren in diesen Bike. Ist für dich quasi 3 Kilometer auf normaler Strecke. Für normale Bikes. Ah, schön. Sehr straff, also wo man jetzt vielleicht erwarten würde, dass er einfach ausbügelt, ist er auf der so harten Seite unterwegs, dass du es spürst. Also würde ich sagen, so das Härteste, was man sonst bei anderen Fahrwerken einstellen kann. Ich wollte sagen, ich tue mir schwer noch den Einlenkwinkel, und es ist echt viel Dreck, aber auch schon wieder Sand. Also so von 100 runter, I don't know, es fühlt sich nicht so an, als ob der Vorderreifen richtig Grip bekommt. Aber wer weiß, 30 Kilometer gefahren, I don't know, vielleicht ist er noch nicht richtig warm. Aber was ich vorhin sagen wollte, tue mir noch schwer, den Einlenkwinkel quasi hinzubekommen. Aber das liegt wahrscheinlich auch parallel dazu an der irren Beschleunigung und der Umsetzung der 200 PS und den 2 Gängen, mit denen ich fahre. Weil das ist super spitz, das geht ziemlich ab, das ist ziemlich schnell bei den Straßen, wo man hier ein bisschen aufdrehen kann. Sie hat wenig Puffer. Also ich glaube, dass man hier wirklich voll dynamisch in die Kurve reingeht, braucht man ein bisschen mehr Einfahrvermögen. Also für mich ist jetzt echt eine andere Sitzposition eben, weil ein bisschen höher und ja, der Reifen anders auf jeden Fall abrollt als die typischen Bikes, die ich in letzter Zeit gefahren bin. Das heißt anders. Das heißt Vorsicht und das heißt vor allem nicht wie ein Irrer über die Landstraße hechten, nur wie der Bruder vom Irren. Aber Hinterrad, Bremse, gibt mega viel Bock. Wendekreis super optimal, echt super optimal. Dass man einfach so öfter mal Wheelie fährt, nice. Fahrer, Vorsicht! Genau, wir schauen auf jeden Fall noch, wie das Ansprechverhalten im Road-Modus ist. Aber so cruist wirklich sehr gemütlich. Schauen wir mal absichtlich über die Kanaldecke. Ja, ich würde sagen, trotzdem sehr straff, aber das macht vielleicht echt der Sitz. Also Pluspunkte, Einlenkverhalten, Motor, Leistung, Ansprechverhalten. Würde ich sagen, 6 von 10. Kombiniert durch Leistung und Ausweichmöglichkeit. Du wartest einfach eine halbe Sekunde, bis er bei 6000 Umdrehungen ist und dann schaltet es richtig. Geben wir eine 8 von 10. Fahrwerk kann ich mir wirklich vorstellen, dass es bei vielen zu hart ist. Hoppa. Ich glaube, da bin ich letztens reingefallen. Ich glaube, es ist noch Ortsgebiet hier rauf. Musst du wissen. Natürlich können Fahrwerke zu hart sein, aber das ist ja ein elektronisches Fahrwerk. Muss sein. Ah, stimmt, wir wollten Road noch ein bisschen testen. Sie haben es wirklich gut verpackt. Es ist nicht so brutal. Also ich bin mir sicher auch, Newtonmeter hier sind weniger als bei der KTM 1290 Super Adventure S. Gerne hier für euch, weil das ist nicht so ein brutaler Punch halt. Einfach gemütlich. Und ja, wenn du so auf der Landstraße halt wartest, geht was? Hoppa. Musst du schon im zweiten warten, was du anständig überholen kannst bei 100.
Aber so ist schon schön. Also einfach so, wenn du wirklich sagst, Männerrunde, Wochenende, Passstraßen, Heizen. Das ist das Bike. Das würde ich eine M1000R müsste ich jetzt auch fast nochmal Probe fahren. Damit ich den vergleiche, aber wahrscheinlich ist dasselbe Bike, nur die Sitzposition ein bisschen anders. Also ja, was bisher auffällt, eben der Maximalgrip bei Vollbremsungen. Das ist jetzt echt interessant. Irgendwelche Leute da draußen im Internet haben bestimmt Bremstestmessungen gemacht bei dem Bike und bestimmt hat es grandios gut abgeschnitten. Ich weiß nicht genau, was man hierzu sagen soll. Gibt es zu viel Leistung? Ja, ich würde sagen, dann zu viel Leistung mit einem Ansprechverhalten 6 von 10 verleitet dich halt hart, dass du in Bereichen fährst, die vielleicht nicht ganz optimal sind. Vorne war Dreck und so auf dieser Spur, deshalb fahren wir ganz gemütlich. Also die Leistung ist krass, Track, ich glaube auf jeden Fall für Track ist das Bike optimal. Für so einfach eine Wochenendausfahrt zur Eisdiele, würde ich sagen, ist die Pan America, eine Harley und was auch immer, Chopper Cruiser ähnliches, wahrscheinlich optimaler. Außer du willst halt das teuerste Bike vor die Eisdiele stellen, weil du halt einfach mehr Spaß hast in dem gemütlichen Cruiser-Drehzahlbereich. Also ich würde sagen, Maximalgeschwindigkeit wird ja schon bei 270 liegen, mindestens. Und da sehe ich sie auch. Also wenn du hier Track fährst, dann musst du hier halt richtig schallern und dann passt das alles und dann passt die Drehzahl und das Ansprechverhalten und der Kick und alles. Gut, dass ich hier nicht reingefahren bin, das war tiefer Schotter. Aber genau, wenn du hier einfach über die Landstraße cruist, für eine gemütliche Wochenendsausfahrt, dann ist es vielleicht einfach zu viel. Du kommst, entweder du fährst los oder du fährst um die Kurve, du bist so bei 2000. Logisch, du kuppelst ein, gemütlich unten rum und jetzt willst du Gas geben, okay? Dann schauen wir mal so. Wir können das ja mit mehreren Bikes vergleichen. So 2000 und dann drehst du voll, okay? Das ist also bis 6000 würde ich sogar noch immer als eher lahm bezeichnen. Also das ist bestimmt der Vierzylinder, der ist halt dafür wahrscheinlich einfach nicht gemacht. Genau, bei 6 fängt der langsam an zu marschieren, aber jetzt auch keine brachiale Gewalt und dann 8, 10 wahrscheinlich kommt der Wumms. Also schon auch ein bisschen ähnlich zur S1000X an der Stelle. Also Hitzeentwicklung hier vom Motor, glaube ich, super gemütlich. Ich spüre hier gar nichts. Bei 22 Grad auch, du konzentrierst dich einfach auf Fahren. Es ist sau gemütlich. Auch so einfach, also Kupplungspunkt sehr sensibel, aber gut. Bremse auch ultra sensibel. Einfach vom Bremsgefühl her und vom Hebel und wie es so tut. Mit dem zweiten Gang im Ort 50 fahren wäre jetzt kein Problem. Aber auch, jetzt schauen wir mal, mit dem sechsten Gang 50. Ja. 2000 Umdrehungen, 6er Gang, hast auch keine Sorge, dass er absteht. Er fährt komplett gemütlich. Ja, sogar, also auch mit dem Gaskommando hat er jetzt keine Probleme. Macht er ganz brav und gemütlich. So, da hier stellen wir sie mal sachte hin. Ich sag's euch, das ist so ungewohnt. Einfach ein Ständer, der so solide rausspringt und einfach ein Bike, das so stabil steht. Ich habe es echt so gewackelt. Schau ich das an. Mann, ich vermisse es schon ein bisschen. Also das ist bei der Harley schon so ein Ding. Ständer ist speziell. Die blauen Bremsen auch sehr sexy. Akrapovic sexy. Also es gibt eine weiße und eine schwarze Version, so viel weiß ich. Die schwarze kostet echt einen dicken Batzen mehr Geld. 5000 € mindestens ungefähr. Und das macht es echt ungemütlich. Die weiße hat viel von dem Carbon-Zeug nicht. Und dementsprechend ist sie auch weiß. Sie sieht bei weitem nicht so geil aus wie die schwarze. Also die schwarze ist wirklich hammerdrecksgeil. Servus. Die ganzen Elemente so in Blau. In diesem kräftigen Blau, so wie die Bremsbackerl, so wie hier. Ich weiß nicht, ob das noch zusätzlich ist, aber das sieht ja mal extrem mehr geil aus. Genau, das ganze Carbon brauche ich eh nicht. Was ist 200 PS? Ich meine, bin ich komplett bekloppt? Denke ich, dass echt 1 Kilo hier noch was macht? Nee, ist mir komplett egal. Gibt eigentlich nichts, was nicht wirklich gut ausschaut. Auch hier einfach hier das XR so.
diese Winglets. Persönlich bin kein wirklicher Carbon-Fetischist, Freund, Fan. Sitzbank M, sie hat immerhin Sozius-Sitzrasten. Genau, diese kleinen Teile hier. Und allein die Fußraste, das sieht schon mega krass aus, finde ich. Ich meine, wenn der Kettenschutz aus Carbon ist, dann weiß man wo man sich bewegt. Ein bisschen auf dem Verrücktheitslevel, würde ich sagen. Also mir hat ja die S1000 XR, hat mir echt auch nicht so gefallen. Aber ich muss sagen, die M ist wirklich sexy. Also so wie sie da steht mit der Farbe und allem. Aber ich würde echt sagen, genug gefahren. Also der Funke ist nicht übergesprungen. Bin überrascht ein bisschen. Hätte mir gedacht, da geht mehr vom Funke. So, wir sind zurück. Neuer Akku, neues Glück. Wow, das war ein Reim. 51 und 40 ist unter 100. Vielen lieben Dank, BMW München, dass man hier echt 100 Kilometer mit diesem traumhaften Bike fahren darf. Übrigens, so beim Beschleunigen, ich habe absolut keinen Unterschied gespürt, ob das Road oder Dynamic Mode war. Im Fahrwerk ein bisschen, im Beschleunigen nicht. Wo du auf jeden Fall Dynamic hart spürst, ist bei der Hinterradbremse, die eher ein bisschen mitblockiert oder eher solide ein bisschen mitbremst. Ja, gibt wenig zu sagen. Außer ich fahre wieder mal 30. Ortsgeschwindigkeit, fühlt sich geil an. Achtung, Achtung, Ironie. Ich muss sagen, so Lenker und Vorbau ist einer der sexiesten, die ich je gesehen habe. Aber ist doch gut, wenn du von der Auffahrt runterkommst und erstmal bremsen musst. Macht komplett gar keinen Unterschied. Kämpft auf der Seite. Sie ist eigentlich grundsolide 278 gefahren, aber hat danach einfach nichts mehr gemacht. Polizei? Irgendwo kommt das mit Blaulicht. Ich bin super froh, wenn meine Harley aus dem Service rauskommt. Und ja, ich kann schon mal verraten hier, sie kriegt eine neue Lichtmaschine. Bin sehr gespannt. Wenn ihr wissen wollt, wie das 16.000er Review so gelaufen ist und vor allem das 16.000er Service, bleibt dem Kanal auf jeden Fall treu. Da kommt, ich würde sagen, in den nächsten 2 Wochen auf jeden Fall auch das Harley-Davidson Panamericana 16.000 Kilometer Special Review Video, weil in einer Woche geht es bei uns schon in die Schweiz. Da machen wir einen schönen Camping-, Wander-, Motorradurlaub. Eigentlich würde ich dann sagen, bin ich jetzt Zweizylinder-Liebhaber? Ich weiß nicht, aber sagen wir so 3-Zylinder, Ansprechverhalten, finde ich mega geil. Nee, das kann man glaube ich nicht sagen. 2-Zylinder finde ich mega geil. Und ja, meine alte S1000R war 4-Zylinder und war auch brutal. Auch die Kawasaki 4-Zylinder war mega brutal. Also nein, ich bin kein 2-Zylinder-Liebhaber. Nur wenn 4-Zylinder, brauche ich das richtig, richtig hart. Und da bin ich gespannt, was noch so kommt. Aber sonst, ihr habt es eh gesehen beim Fahren und so. Das Bike absolut ruhig, super gemütlich. Man gewöhnt sich an alles super schnell. Man fühlt sich bayerisch hier richtig, richtig schön zu Hause. Tut gut auf einer BMW zu fahren, muss ich schon sagen. Ja, genau. Also hier auch Klangbild so vom Draufsitzen, geil, kann man nichts sagen. Also echt krass. Meine Freundin und ich sind ja die Yamaha Tracer von 9GD gefahren. Die war mit ihrem 3-Zylinder und dem Klang echt nochmal mega brutaler. Hat mir eigentlich nichts gefehlt, hat super Spaß gemacht. Klangbild toll, toll und angenehm, auf keinen Fall auch zu laut. Auf einem Ring, so wie hier, einen Redurgang einlegen, kannst du einfach nicht springen. Ich hoffe, jeder da draußen stimmt mir zu. Das ist echt wie auf der Autobahn Ausfahrt verpasst und dann fährst du einfach im Redurgang zurück.